Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut. Sorry, ich bin gerade ein bisschen verwirrt von dieser Message oben rechts. Okay, irgendwie haben wir das Maximum von den gespeicherten Materialien oder so, von den aufbewahrten Materialien erreicht. Keine Ahnung. Ich begrüße euch auf jeden Fall recht herzlich beim Let's Play von State of Decay Nummer 11. Danke fürs Abstimmen. Das meine ich wirklich ernst. Ich finde es geil, dass ich doch ein bisschen Feedback bekomme. Und darum gehen wir jetzt die Ellie retten. He? Ist das nicht das Häuschen, wo ich schon den Typ haben müssen retten, wo ich das erste Mal richtig in Bedrängnis bekomme? Bin nicht mehr ganz sicher, aber es wird sich jetzt sogar zeigen. Der Weg kennen wir ja mittlerweile. Es ist wieder mal Nacht. Irgendwie ist es öfter Nacht als Tag. Aber eventuell hat das auch mit einem Faktor zu tun, den ich noch nicht ganz geschnallt habe. Egal. Was wir jetzt machen, ist die Ellie retten, logischerweise. Ja. Das habe ich eh schon erzählt. Fuck, der ist jetzt ein bisschen aus dem Nichts auftaucht. Hey, nein, Performance von diesem Game. Das ist ein bisschen leid. Alright, also, komm, jetzt tun wir hier schön links abbiegen, nicht schon wieder verhängen. Und gehen für die Ellie retten. Ich hoffe, dass wir ein paar gute Sachen im Inventory haben, weil dort habe ich jetzt vorhin gar nicht drauf geschaut. Aber geh mal davon aus. Das wird schon passen. Alright, genau. Das ist genau so, wie ich gedacht habe, ist es auch. Oh nein, oh nein. Das tut dann immer so einen kleinen Drecksstein, der irgendwo ist, der mich sowieso dann zum Bremsen bringt. Ist auch nicht immer hilfreich. Also, tun wir den Karren schön her, dass wir dann gar abhauen können. Jetzt tun wir schnell. Eieiei, ei caramba. Jetzt, ja, jetzt geht schon wieder richtig los. Ja. Schön gestartet, schön gestartet. So, komm, runter mit dir, danke. So, Bein weg, sauber. Der hat noch schnell geschaut, was mit dem abgeht. Hey, nein, das sind richtig viele. Jetzt müssen wir uns hier durchschnetzeln. Und zwar mit der Schnetzelattacke Nummer 1. Jetzt muss ich schnell ein bisschen chillen, bevor ich hier komplett abkacke. Noch einmal Bein weg. Das zweite Mal Bein weg. Yeah. Und das dritte Mal. Oh nein. Jetzt. Schön. Ellie. Was ist das, ein Typ gewesen? Der Ali. Okay. Gut, das letzte Mal haben wir hier ja nichts durchsucht. Machen wir das das mal. Da war nichts gross drin. Okay, was haben wir hier noch? Irgendein Rucksäckchen oder so. Da hinten vielleicht, genau. Jetzt kommen noch mal ein paar Zombies. Hier können wir nichts mehr mitnehmen. Yeah, whatever. Machen wir die noch schnell fertig hier. So. Ah, ja, machen wir die noch schnell fertig. Betonung auf fertig machen. So, schön, schön. Also wenn man hier ein bisschen gezielt auf diesen Knopf, auf dem Pad rumdrückt, dann bekommt man wirklich noch etwas Gutes zustande. Habe ich jetzt den schon gerettet? Ist der jetzt selber einfach losgesäckelt oder was? Scheinbar schon. Strange. Also, was haben wir denn hier für einen Punkt? Ah, der ist am Arbeiten, cool. Die anderen, die wir hätten sollen retten, sind schon lange verschwunden. He? Der Oberzombie auch. Gehen wir doch mal schnell schauen, was jetzt bei der Armee läuft. Dann haben wir die doch auch mal noch besucht. Beim letzten Mal sind sie ja dann plötzlich weg gewesen. Wenn wir querfeldein? Wir gehen querfeldein. Wagen wir das Risiko. Was? Im See? Ah nein, das ist eher so ein richtig leider Pisstümpel. Oh, da scheint es ein bisschen verbarrikadiert zu sein, wobei rechts am Ecke durch, schön. Und jetzt ist hier der Bulle, der Armee. Ja. Wow! We're just trying to survive out here. You can't kill us for that. What the fuck? Uncle Sam would seem to disagree with you there. Our orders are to evict squatters with lethal force if they resist. You resisted, so just let us go. I got kids, man. Das ist ein Wichser Armeehaufen. Violating quarantine, unlawfully Kann doch nicht einfach reinschiessen. Ja gut, die hast schon eine gute Waffe. Look, we're sorry, right? We're just trying to get by, same as everybody. Weißt du, dass sich die Armee so Situationen auch immer muss aufspielen muss. Die Wichser mit diesen kleinen Eiern, die in diesen huren Spielsachenkostümen wie im Kindergarten draussen rumsäckeln. Kann ich jetzt dann einfach abschlitzen. Drecksarmee. This is about the biggest crock of horse shit ever. We're done here, Sergeant. Tell your men to prep for evac and RTB. Ja. Yes, ma'am. Du bist eine richtig dumme Schlampe dort oben, weißt du? Babysit those two. So eine kleine Hage in deinem Arsch würde auch einiges an Freude generieren. Ich bin nicht wirklich total gegen die Armee, aber finde es schon ein Haufen voll Loser. Auch meistens. So viele Vollidioten, wenn ich die Schweizer Armee getroffen habe, ich in meinem ganzen Leben noch nicht getroffen. Im Privatleben. Was auch einiges aussagt. Aber ja, ich möchte das Gespräch da jetzt nicht zu fest vertiefen. Ich würde sagen, wir gehen schnell zu dem Fragezeichen hingern. Und wenn jemand die Armee cool findet, dann lohne ich das absolut auch gerne solo stehen. Jedem das Seine. Das ist eigentlich noch ein Motto, wo man noch. Was? Okay. Also, fertig mit Mottos. Das ist eigentlich noch ein gutes Motto, jedem das Seine, aber wir schauen uns jetzt an. Was ist jetzt mit diesen Fragezeichen? Find the Survivors. Okay. Mal schnell gucken, ob da jemand drinnen ist. Komm, open the fucking Anybody door. In here? Was, jetzt muss ich das wieder? Hä? Ich habe doch das schon mal durchsucht. Oder täusche ich mich da? Nein, nichts, hä? Der Caleb hat sein Zeug zusammengesammelt, das ist cool. Zum Glück hat es hier keine Zombies in der Nähe. Zum Glück ist da alles leer. Looks like Aber no ja, das zombies were close by. sagt mir eigentlich auch noch einmal zusätzlich, dass ich hier schon mal war und alles durchsucht habe. Consider this one searched. Okay, yes. Aha, vielleicht sind die blauen Punkte gar nicht Objekte gewesen zum Durchsuchen, sondern einfach schnell ein paar Spots, die ich musste besuchen. Also, jetzt müsst ihr schnell schauen, dort hinten ist eine Zombie-Horde. Ich glaube nicht, dass ich die auf mich aufmerksam machen. Darum schleichen wir hier geschwind. Schauen, ob wir hier reinkommen. Scheisse, geschlossen. Anybody home? Sieht nicht so aus. Das Problem ist jetzt einfach, dass die Zombie-Horde mich eventuell entdeckt hat. Ja, wobei, nein. Oh, mal, eventuell schon ein bisschen. Auch einer von denen. Oh shit. Gehen wir hier schnell rein schauen. Ist da irgendjemand drin? Nobody's home. Ausser ein Rucksack. Hey, ich mache jetzt etwas hure Gefährliches im Fall. Dort draussen könnten jetzt jenste Zombies auf mich warten. So. Was haben wir hier dabei als Schlagwaffe? Was nehmen wir? Die ist am besten Zweck. Gut. Nein. Ich muss jetzt wirklich aufpassen, dass ich von dieser Zombie-Horde nicht fertig gemacht werde. Ah, ja. Genau, das habe ich gemeint. Nein, nur in die falsche Richtung. Es geht auch ein bisschen mit einem Ballettmove aus, muss ich sagen. Wollte ich die jetzt wirklich von Hang fertig machen? Sieht ganz so aus. Ne, was? Daneben geschlitzt. Uiuiuiui. Uiuiuiuiui. Ja. Und die Ausdauer geht auch schon zum Neigen, sehe ich da gerade. Fuck, ich muss weg. Ich muss weg, ich muss weg, ich muss weg, ich muss fucking weg hier. Komm, hau dir die Medis rein, Junge. So, schön, schön, schön. Ey, nein, dass ich mich immer wieder in so dumme Situationen bringe. Yeah, aber jetzt habe ich es geschafft. Cool. Das war vielleicht das Karma, das ich vorhin so über die Armee rausgelassen habe. Ja, so, es geht. Also, kommen wir jetzt. Jetzt habe ich doch hier innen irgendwie, jetzt bin ich doch auf beiden Seiten gewesen. Jetzt sollten wir doch sagen, wir haben genug gesucht. Oder habe ich hier irgendeine Tür verhängt? Irgendwann ist noch eine Tür, wo ich noch nicht bei drinnen war. Gut. Ah, vielleicht ist es so wie beim Restroom dort beim See. Dass man vorher auch noch rein kann. Ja, genau, schaut. So. I'm not alone in here. Was? I'm not alone in here. Consider this one searched. Komisch. Ha, ist geil. Eine schöne Schaufel, die extrem stabil ist. Ich glaube, die tausche ich gerade ein gegen ein Bieli. Nah. Die Frage ist einfach, ob die zu den scharfen Waffen zählt. Alle nicht, hä? So. Ja, dann würde ich sagen, nehmen wir doch den gerade sauber mit. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. So. So, wunderbar. Weißt du, es ist schon Brief, wenn sie auch ohne Beine noch ein bisschen raufschauen. Abgefahren, sehr abgefahren. Gut. Ich muss das Zeug schnell zurückbringen in die Basis. Und dann können wir dann weiter die Fragezeichen verfolgen, die Überlebenden suchen. Und ich frage mich mittlerweile schon, was da eigentlich wirklich abgeht. Wir müssen dann auch irgendwann mal in die Stadt weiterfahren. I'll show you when I get there. Weil ich eigentlich hoffe, dass wir dann auch ein paar Antworten bekommen. So, das gibt noch ein bisschen etwas für die Moral hier. Found this while I was out. Ja, den brauchen wir auch eh nicht aufs Erste. Gut, Munition, Pistole. Das wäre auch für die, hä? Ja, genau. Dann hier haben wir noch zwei. A fancy machete. Cool. Ja, du. Der bringt es eigentlich auch nicht, bevor es mich selber wieder anzünde. Also gut. Zwei Slots sind fein. Ich hoffe, ich finde mal noch irgendeine richtig grosse Sporttasche oder so, wo ich sehr viel Zeug reinbiegen kann. Aber bis es so weit ist, verstreicht jetzt auch noch ein Moment. Gut, gehen wir zu dem. Find the Survivors. Wir haben eh auch ein gutes Auto, um Überlebende zu transportieren. Wird es langsam wieder hell, oder meine ich das nur? Liegt es daran, dass ich so hure dunkel in meinem Zimmer habe? Komm, wir gehen schnell durch, weil das näher auf dem Weg liegt. Jetzt einfach nicht schon wieder den ganzen Power verbrauchen. Anybody in Gut. here? Durchsuchen wir das Zeug. Die wertlosen Scheißdinger brauche ich eigentlich nicht. Vielleicht haben die noch eine geheime Bedeutung. Aber ja, da werde ich da schon noch drauf stoßen. Eine Arzttasche, das ist cool. I'll run this Gehen home. wir schnell aufgabeln. Ich muss vielleicht noch ein paar Zombies zerschießen, dass ich das Level auch noch ein bisschen steigern kann. Mollys, 8. Ja, wieso nicht? Auch mal zum Abladen. Dann. Also, noch schnell noch nachladen. Nein, jetzt habe ich Painkiller gefressen. Das mit dem Nachladen schnell ich eben nicht so ganz. Ah, okay. Mal, es wäre schon Y. Irgendetwas ist doch ein bisschen gespässig. Nichts gewesen, gut. Oh shit. Oh ja, das ist wirklich viel zu laut gewesen. Oh. Yep, time to roll. Ja gut, bis die drinnen sind, geht das ein Zeitchen. Brauchen wir nicht den Crap. Nein, nein, hey, Jungs, hey, hey! Jesus Gott! Yes, jetzt ist die Tür gerade im falschen Moment aufgegangen. Nein, nein, uiuiui. Zum Glück sieht man so viel. Aber es hat geklappt, oder? Ja, das ist gut gegangen. Okay. Looks like no zombies were close by. Also, da hätten wir alles erwischt. Cool. Der Rucksack, den ich hinten trage, macht mich ein bisschen langsamer, aber das ist mir eigentlich ein bisschen gleich. Schliesslich machen wir hier die Zombie-Party. Hey, der Move ist super, das muss ich wirklich sagen. Jetzt gehen wir noch schnell in die letzte Hütte. Mit unserem Partymobil. Schade, kann man nicht irgendwelche Radiosender oder so aktivieren. Noch schnell mit der Tür erledigt. Anybody in here? Door Cleaner. Also, schaut jetzt. Hier scheint es sogar einen ersten Stock zu geben. Ich gehe mir da schnell reinschauen. Geh reinziehen. Schön. Jelle? Why don't you come with me? We've got room. Hallo zusammen. Really? My God, thank you. Ja, good stuff, Thought sure. for sure we were gonna die out here. Nein, nein, kein Problem im Fall. Das Problem ist einfach, wenn man Angst hat, dass man stirbt, sollte man sich vielleicht nicht gerade... Was, die sind die zwei von vorhin, oder? Wow. Eben, man sollte sich vielleicht nicht gerade unbedingt oben im Haus, wo es keine Fluchtmöglichkeiten gibt, verstecken. Kommen, einsteigen. Und der schnallt nicht so mit der Tür, hä? Sorry, muss die schnell... Nein, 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 nein! Fuck, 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 fuck! So, schön. Oh nein, die sind nicht überfahren. Los! Scheiße, ich bin gefahren wie ein Arschloch. Und jetzt haben sie mir nicht mehr so... Das Vertrauen sind wir nicht mehr so. Naja, was willst du? Ich habe dich gerettet. Jetzt ist die Frage, ob wir die dort oben wirklich können gut unterbringen können. Ganz ehrlich, weil haben wir nicht langsam Platzproblem? That beats the hell out of me. They just showed up, dragged us out onto the street and sent in those guys in hazmat suits. Started taking samples, talking about infection vectors and a bunch of shit I didn't understand. Wow. I think that woman was Mantras or Captain something. Fuckface. Not like she even looked at us. Shut up, shut up, shut up. Hast du jetzt das Is it zu mir true? Gesagt, wegen Captain Is he Fuckface? Also komm, weg mit denen, die braucht eh keine Sau. Ich hab so Schiss, weil ich mit denen einfach nicht zielen kann. I mean, did he suffer? Was, wer ist gestorben? He was unconscious for most of it. He only woke up a couple of times. Ah, da sind Ja. Kollege, oder was? He mentioned you at the end. Thank you. Wow. Tja. Dann musst du dir einen neuen Fuckbuddy suchen. Okay, meine Lieben. Wir sehen, es hat hier noch einen Sam Hoffmann. Gehen wir doch den noch schnell anschauen, für das haben wir noch geschenkt Zeit. I think our defenses are okay, but I'm not sure I want to put him to the test. You know what's awesome? Outposts. We should set up more. Hey, also cool, ja. Jetzt mal ganz ehrlich, ist der Karren vorhin schon da gestanden, als ich bin angekommen? Ich hätte nicht drauf geachtet. Aber es kann natürlich gut sein. Also, es ist wirklich da geworden, dass man mir mein Gefühl nicht täuschen. Und dann checken wir jetzt schnell ab, was da der Sam eigentlich vorhat. Oh. Zombie-Horde. Danke vielmals. Wie sind das noch? Noch zwei oder drei? Let's roll. Schön. Los, los, los. Das wäre nur der letzte. Yes, also die Zombie-Horde wäre weg. Da wäre der Sam. Da ist schon irgendetwas am Zusammenklopfen, ha? Da ist irgendeine kleine Schlägerei in Gang. Schön gemacht. What are you Sam ist jetzt plötzlich Looking for Andy Pims. Cooles Who's T-Shirt. Andy Pims? Fuck, you're persistent. Andy's a guy who used to come into Pastor Will's soup kitchen all the time. Ask me about Haven't my seen him big since this dick. bullshit went down. Das Problem ist, mit meinem ganzen Gelächter und huere spassigen Tun habe ich eh schon die Hälfte der Story verpasst. What? Aha, also. I'll help you look. Der Andy Hey, Pims. if that floats your boat, I'm not turning down free help. Old bastard's probably dead by now. Whatever Apparently, floats your I'm boat. a sucker for winos with no teeth and bad guts. Das habe ich eigentlich noch gerne als Stichwort. Ideas where to look. Come on. Komm, kann ich da nicht mit der Tür noch schnell ein bisschen anstecken? How did you end up working in a soup kitchen? Mann. Fuck's that supposed to mean? I volunteered. Jetzt hat's hier überall wieder. Ja, Gebäude zum schnell durchsuchen. Jetzt wissen wir ja, wie das geht. A little busy Schnell for that, überall don't you think? durchlatschen. Schauen, was abgeht. Es geht nichts ab. Gut, da hat's keine Survivor. Nein, nothing left. Cool. Anyways, I've been helping Pastor Will with charity soup for years. I'm sorry. I shouldn't have assumed. Cool, müssen wir sie auch mitnehmen, aber schon, hä? Ja. Nicht, dass sie wieder Vertrauen in uns verlieren, weil wir sie wollen überfahren. Was, dort oben ist noch ein Fragezeichen? Jetzt habe ich doch geschaut. Ey, los jetzt mal schnell. Anybody in here? Nein, nobody in here. Okay, lass mich in Ruhe. Time to move on. Gehen wir hier noch schnell rein schauen. Weißt du, ich dachte, jetzt gehen wir noch schnell schauen, so wie Gang. Und jetzt sind wir hier dann wieder ein Moment unterwegs. Oh. Nein, da scheint überall niemand zu sein, hä? Gut. Nein, alles in Ordnung. So. Cool. Nein, da ist ja wohl niemand, hä? Schön gemacht, ja. Sam ist hier eine gute Unterstützung, muss ich sagen. Im Gegensatz zu anderen Mitstreitern, die ich bisher dabei hatte, die mich begleitet haben. So, komm. Oh nein, Sam, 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 hey! Das Siech! Jetzt kommen schon wieder hure viele Zombies, habe ich wieder Krach gemacht. So. Hey, nein, hey, nein, keine Power und nichts mehr. Einsteigen und abhauen ist das Motto. Komm, Sam. Schön gemacht. Ja, am Tag ist wirklich alles viel schöner. Schon nur wegen der Farbe. Die nächsten Hütten sind hier rechts hin. Ja, so lernt man wenigstens das Dorf noch ein bisschen kennen. Das ist auch nicht schlecht, oder? So, was ist das da? Da hinten? Ist das Garage auch noch? Kann ich da überhaupt rein? Fragen über Fragen und die Antwort ist jawohl. Anybody in here? Sieht nicht so aus, hä? Time to move on. Jawohl, etwas Scharfes, das ist immer gäbig. I'm lucky they didn't hear Cool, that. Schon wieder. Und hier wird es auch noch ein bisschen Benzin haben. Nein, nichts. He? Gut. Gehen wir über. Zum letzten verbleibenden Häuschen, oder? Hat's gesagt? Oh ja, das ist Pari, he? Schiessen sollte ich eigentlich nicht. Also komm, Sam, du nimmst einen, ich nehme einen. Von diesen grusigen Zombie-Siechen. Oder ich nehme halt drei. Passt. Die Scheichen ab und jetzt verprügelt sie die arme Sau noch. Anybody in here? Was? Ah, mal, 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 es ist immer das Haus, wo man auf in jeden Stock kann, oder? Ja. Nein. Da habe ich ein bisschen zu viel erwartet in dem Fall. Ja. Flares brauche ich nicht. Also, da könnten wir jetzt eigentlich jemanden organisieren, der das kommt I holen. Found some supplies. Send runners for pickup. Cool. They'll be on their way soon. Also, das ist I owe super. you one. Jetzt bin ich aber ein bisschen. Oi! Fuck! You gross old bastard. Okay. Der wäre in dem Fall mutiert, hä? I'm lucky they didn't hear that. Granatenwerfmunition. Ah, jetzt sind wir Freunde mit der Sam, hä? Das ist doch cool. I really appreciate your friendship, Damn, Sam. I'm tired. Damn, I'm tired, sagt er. Ah ja, logisch, okay. Ja du, es ist eh gerade ein guter Zeitpunkt zum Hören, oder? Können wir echt jetzt gerade hier hören und starten dann wieder im Ding? Ja, nein, ich will schnell lieber zurück ins Lager, in die Sicherheit. Oh! Ich muss schnell in die Karre einsteigen. Weißt du, die Frage ist jetzt, wo die Sam her ist. Ist die jetzt einfach abgehauen? Das stört mich aber ein bisschen, dass nach den Missionen sind die Leute einfach nachher gone. Das nimmt ihm fast ein bisschen die Lebendigkeit. Wenn ich das so darf sagen. Da oben wäre eine Zombie-Horde. So, danke schön. Zombie-Horde all day here. Effektiv. Ein grüner Punkt hat es dort. Ist das jetzt Sam, der da rumsäckelt? Nein. Aber wer ist denn das? Ah, das ist der andere Willi, der das Zeug geht holen. Stimmt. Ja, der wird seine Arbeit schon gut erledigen. Kann ich echt hier auch in diesem Karren ein paar Reifen noch vorne links drüber ziehen, dass der wieder brauchbar ist? Wenn man ja schon so viel Zeug machen kann. Also, das mit den Materialien habe ich nicht ganz genau. Die Dinge nehmen die immer wieder sehr schnell ab, dort wo ich jetzt Nummer 7 habe. Aber egal. Jetzt kann ich Karen sein. Cool. Das ist ein neuer Charakter, oder? Ja. Die hat eine Bratpfanne und einen grossen Rucksack, aber hat 40% weniger Stamina. Die Frage ist, mit wem dass ich nachher weiterspielen will. Has anybody seen Jack? He's still missing. Schnell wechseln, FV zum Maya, das ist auch gut. Also hört, wir müssen hier fertig machen. Ich danke ganz herzlich für eure Teilnahme. Und jetzt bei der nächsten Mission weiss ich eben gar nicht. Eigentlich müssen wir in die Stadt fahren. Start taking inventory. Und ich würde sagen, das machen wir auch. Wenn es sich nicht stört. Und dann ist es so, dass wir entweder gehen wir hier den Fremd beschützen, dem Fremd helfen, Stranger in Trouble, oder wir gehen grad zur Judge Lawton. Das wäre das Zweite dann. Also, Fremde retten oder zur Richterin als Zweites. Ihr seht, der andere, der Felix, ist da schön am Sammeln. Das ist cool, dass man sich da einen Überblick kann verschaffen kann. Das wär's von meiner Seite. Schönen Sonntag noch. Hey, ciao zusammen.